Nun will ich euch erzählen, wie es mit der kleinen Däumeline weiterging. Zurzeit wohnte sie im kalten Winter bei der kleinen Maus unter dem Feld. Die Maus wollte, dass Däumeline den Maulwurf zum Manne nimmt, aber das wollte Däumeline nicht. Nun kam eines Tages dieser und stattete in seinem schwarzen, dichten Samtpelz der Maus einen Besuch ab. Er sei so reich und so gelehrt, sagte die Feldmaus, seine Wohnung sei 20-mal größer als die ihrige und eine Gelehrsamkeit besitze der. Nur die Sonne und die schönen Blumen konnte er nicht leiden, von diesen spreche er schlecht, denn er hätte sie niemals gesehen. Däumelinchen musste singen und sie sang »Maikäfer flieg« und »Geht der Pfaffe auf das Feld«. Da verliebte sich der Maulwurf in sie wegen ihrer schönen Stimme. Aber er sagte nichts. Er war ein besonnener Mann. Er hatte vor kurzem einen langen Gang durch die Erde gegraben, von seinem bis zu dem Haus der Feldmaus, und er erlaubte Däumelinchen, dort so oft wie sie wolle, spazieren zu gehen. Nur von dem toten Vogel, der in dem Gange lag, bat er, sich nicht zu fürchten. Es war ein ganzer Vogel mit Federn und Schnabel, der sicher erst vor kurzem gestorben war und nun gerade in dem Gange begraben lag. Der Maulwurf nahm ein Stück faules Holz ins Maul, das schimmerte wie Feuer im Dunkeln, und er ging voran und leuchtete ihnen. Als sie dahin kamen, wo der tote Vogel lag, stemmte der Maulwurf seine breite Nase gegen die Decke und stieß die Erde auf, so dass ein großes Loch entstand, durch welches das Licht hinunterscheinen konnte. Mitten auf dem Boden lag eine tote Schwalbe. Die schönen Flügel waren fest an die Seite gedrückt, die Füße und der Kopf unter den Federn eingezogen. Der arme Vogel war sicher vor Kälte gestorben. Das tat Däumelinchen sehr leid. Sie hielt gar viel von all den kleinen Vögeln, denn sie hatten ja den ganzen Sommer so schön für sie gesungen und gezwitschert. Der Maulwurf aber stieß ihn mit seinen kurzen Beinen an und sagte, »Nun pfeift er nicht mehr. Es muss doch erbärmlich sein, als ein Vogel geboren zu werden. Gott sei Dank, dass keins von meinen Kindern so etwas wird. So ein Vogel hat ja nichts außer einem Kiewit und muss im ganzen Winter verhungern.« »Ja, das mögt ihr als vernünftiger Mann wohl sagen«, sagte die Feldmaus. »Was hat der Vogel für all sein Kiewit, wenn der Winter kommt? Er muss hungern und frieren. Doch das soll wohl gar vornehm sein.« Däumelinchen sagte nichts. Als aber die beiden dem Vogel den Rücken gewandt hatten, neigte sie sich herab, schob die Federn zur Seite, die den Kopf bedeckten, und küsste ihn auf die geschlossenen Augen. »Vielleicht war er es, der im Sommer so hübsch vor mir gesungen hat«, dachte Däumeline. »Wie viel Freude hat er mir gemacht, der liebe, schöne Vogel!« Der Maulwurf stopfte nun das Loch zu, durch das der Tag hereingeschienen hatte, und begleitete dann die Damen nach Hause. Aber des Nachts konnte Däumeline gar nicht schlafen. Sie stand aus ihrem Bett auf und flocht aus Heu einen schönen, großen Teppich. Den trug sie hin und breitete ihn über dem toten Vogel aus und legte feine Staubfäden von Blumen, die weich wie Baumwolle waren und die sie in der Stube der Feldmaus gefunden hatte, an seine Seite, damit er in der kalten Erde warm liegen möge. »Lebe wohl, du schöner, lieber Vogel«, sagte sie. »Lebe wohl und habe Dank für deinen herrlichen Gesang im Sommer, als alle Bäume grün waren und die Sonne warm auf uns herabschien.« Dann legte sie ihr Haupt an des Vogels Brust, erschrak aber zugleich, denn es war gerade so, als ob innen etwas klopfte. Poch, poch, poch. Das war das Herz des Vogels. Der Vogel war nicht tot. Er lag nur erstarrt da und war nun erwärmt worden und bekam wieder Leben. Im Herbst fliegen alle Schwalben fort in die warmen Länder. Ist aber eine da, die sich verspätet, dann friert sie so, dass sie wie tot zusammenstürzt und liegen bleibt, wo sie hinfällt. Der kalte Schnee bedeckt sie dann.
Däumelinchen zitterte ordentlich, so war sie erschrocken, denn der Vogel war groß, sehr groß gegen sie, die nur einen Zoll lang war. Aber sie fasste doch Mut, legte die Baumwolle dichter um die arme Schwalbe und holte ein Krauseminzblatt, das ihr selbst als Deckblatt gedient hatte. Sie legte den Kopf des Vogels darauf. In der nächsten Nacht schlich sie wieder zu ihm, und da war er lebendig, aber ganz matt. Er konnte nur einen Augenblick seine Augen öffnen und Däumelinchen ansehen, die mit einem Stück faulen Holz in der Hand vor ihm stand, denn eine andere Laterne hatte sie nicht. »Ich danke dir, du niedliches kleines Kind«, sagte die kranke, schwache Schwalbe. »Ich bin gar herrlich erwärmt worden, bald werde ich wieder zu Kräften kommen, dann kann ich draußen im warmen Sonnenschein umherfliegen.« »Oh«, sagte Däumelinchen, »es ist Winter draußen und kalt, es schneit und friert. Bleibe in deinem warmen Bett, ich werde dich pflegen.« Dann brachte sie der Schwalbe Wasser in einem Blütenblatt, und die Schwalbe trank und erzählte ihr, wie sie sich mit den Flügeln am Dornbusch wundgerissen hatte und deshalb nicht so schnell fliegen konnte wie die anderen Schwalben, welche fort, weit fort in die warmen Länder geflogen seien. Zuletzt sei sie auf die Erde gefallen, aber an mehr konnte sie sich nicht erinnern und sie wusste gar nicht, wie sie hierher gekommen war. Den ganzen Winter blieb sie nun da unten und Däumelinchen pflegte sie und hatte sie recht lieb gewonnen. Weder der Maulwurf noch die Maus erfuhren etwas davon, denn sie mochten ja die arme Schwalbe nicht leiden. Als das Frühjahr kam und die Sonne die Erde erwärmte, sagte die Schwalbe lebewohl, und Däumelinchen öffnete das Loch, das der Maulwurf oben gemacht hatte. Die Sonne schien so herrlich zu ihnen herein, und die Schwalbe fragte, ob sie mitkommen wolle. Sie könne auf ihrem Rücken sitzen. Sie wollten weit in den grünen Wald hineinfliegen. Aber Däumelinchen wusste, dass es die alte Feldmaus betrüben würde, wenn sie so heimlich davonlief. »Nein, das kann ich nicht«, sagte Däumelinchen. Lebe wohl, du kleines, gutes, niedliches Mädchen«, sagte die Schwalbe und flog hinaus in den Sonnenschein. Däumelinchen sah ihr nach und Tränen traten ihr in die Augen, denn sie war der armen, lieben Schwalbe gut. »Kiwit, kiwit«, sang der Vogel und flog in den grünen Wald. Däumelinchen war sehr betrübt. Sie wäre doch auch so gern in den warmen Sonnenschein hinausgegangen, aber das Korn, das auf dem Felde über dem Haus der Feldmaus gesät war, wuchs hoch in die Luft empor, und das war ja ein riesiger, dichter Wald für das arme kleine Mädchen, das nur einen Zoll lang war. »Nun bist du die Braut, Däumelinchen«, sagte die Feldmaus eines Tages. »Der Nachbar hat um dich angehalten. Welch großes Glück, du armes Kind. Nun musst du deine Aussteuer nähen, sowohl Wollen als auch Leinenzeug, denn es darf an nichts fehlen, wenn du des Maulwurfs Frau wirst.« Däumelinchen musste die Spindel drehen und die Feldmaus mietete 4 Spinnen, die Tag und Nacht für sie weben mussten. Jeden Abend besuchte sie der Maulwurf und immer sprach er nur davon, dass die Sonne am Ende des Sommers lange nicht mehr so warm scheinen werde, sie brenne ja jetzt auf die Erde so fest wie Stein. Ja, wenn der Sommer vorbei sei, dann wolle er mit Däumelinchen Hochzeit halten. Aber darüber war Däumelinchen gar nicht froh, denn sie mochte den langweiligen Maulwurf nicht leiden. Jeden Morgen, wenn die Sonne aufging und jeden Abend, wenn sie unterging, stahl Däumeline sich zur Tür hinaus, und wenn dann der Wind die Kornähren trennte, so dass sie den blauen Himmel erblicken konnte, dachte sie daran, wie hell und schön es hier draußen sei und wünschte sich sehnlichst, die liebe Schwalbe wiederzusehen. Aber die ließ sich nicht sehen. Sie war gewiss weit fort in den schönen grünen Wald geflogen. Als es nun Herbst wurde, hatte Däumelinchen ihre ganze Aussteuer fertig. »In 4 Wochen sollst du Hochzeit halten«, sagte fröhlich die Feldmaus zu ihr. Aber Däumelinchen weinte und sagte, sie wollte den langweiligen Maulwurf nicht haben. »Schnickschnack, schnickschnack«, sagte die Feldmaus. »Sei nicht so widerspenstig, denn sonst muss ich dich mit meinen weißen Zähnen beißen.
Es ist doch ein schöner Mann, den du bekommst, und so reich, so reich. Die Königin selbst hat nicht solch einen schwarzen, guten Samtpelz, und er hat eine Küche und den Keller ganz voll. Dank Gott dafür. Und nun sollte die Hochzeit sein. Der Maulwurf war schon gekommen, um Däumelinchen zu holen. Sie sollte bei ihm wohnen, tief unter der Erde, und nie an die warme Sonne hinauskommen, denn die mochte er nicht leiden. Däumelinchen war sehr betrübt. Sie sollte nun der schönen Sonne Lebewohl sagen, die sie bei der Feldmaus wenigstens von der Tür aus sehen durfte. »Lebewohl, du liebe helle Sonne«, sagte sie und reckte die Arme hoch empor und ging eine kleine Strecke vor dem Haus der Feldmaus weiter, denn nun war das Korn geerntet und hier standen nur noch die trockenen Stoppeln. »Lebewohl, lebewohl«, sagte sie und schlang ihre Arme um eine kleine rote Blume, die dort stand. »Grüße die kleine Schwalbe von mir, wenn du sie zu sehen bekommst.« »Kiwit, kiwit«, ertönte es plötzlich über ihrem Kopfe. Sie sah empor und siehe, da war es die liebe Schwalbe, die gerade vorbeikam. Als sie Däumelinchen sah, war sie sehr erfreut. Und Däumelinchen erzählte, wie ungern sie den hässlichen Maulwurf zum Manne haben wolle und dass sie tief unter der Erde wohnen sollte, wo nie die Sonne scheine. Sie konnte nichts anderes und musste weinen. »Nun kommt der kalte Winter«, sagte die liebe Schwalbe. »Ich fliege weit fort in die warmen Länder. Willst du mit mir kommen? Du kannst auf meinem Rücken sitzen. Binde dich nur mit deinem Gürtel fest. Dann fliegen wir von dem hässlichen Maulwurf und seiner dunklen Stube fort. Weit fort über die Berge in die warmen Länder, wo die Sonne schöner scheint als hier, wo es immer Sommer ist und wo es herrliche Blumen gibt. Fliege nur mit mir, du liebes kleines Däumelinchen. Du hast mein Leben gerettet, als ich erstarrt in der dunklen Erde lag.« »Ja, ich werde gerne mit dir ziehen«, sagte Däumelinchen, setzte sich auf des Vogels Rücken mit den Füßen auf seine gefalteten Schwingen und band ihren Gürtel, denn sie hatte einen neuen Gürtel von der Feldmaus bekommen, an einen der stärksten Federn fest. Da flog die Schwalbe hoch in die Luft hinauf, über Wald, über See, hoch hinauf über die großen Berge, wo immer Schnee liegt. Und Däumelinchen fror in der kalten Luft, aber dann verkroch sie sich unter des Vogels warmen Federn und streckte nur ihren kleinen Kopf hervor, um all die Schönheiten unter sich zu bewundern. So kamen sie in die warmen Länder. Dort schien die Sonne viel heller als hier. Der Himmel war zweimal so hoch und auf Gräben und Hecken wuchsen die schönsten grünen und blauen Weintrauben. In den Wäldern hingen Zitronen und Apfelsinen. Es duftete von Myrten und Krauseminze und auf den Landstraßen liefen die niedlichsten Kinder und spielten mit großen, bunten Schmetterlingen. Aber die Schwalbe flog weiter und es wurde schöner und schöner. Unter den herrlichsten grünen Bäumen an dem blauen See stand ein strahlend weißes Marmorschloss aus alten Zeiten. Weinreben rankten sich an den hohen Säulen empor, ganz oben waren viele Schwalbennester und in einem von ihnen wohnte die Schwalbe, die Däumelinchen trug. »Hier ist mein Haus«, sagte die Schwalbe, »aber es schickt sich nicht, dass du mit darin wohnst. Ich bin nicht so eingerichtet, dass du damit zufrieden sein kannst. Suche dir eine der prächtigen Blumen aus, die dort unten wachsen, dann werde ich dich hinuntersetzen und du sollst es gut haben, so wie du es wünschst.« »Das ist herrlich«, sagte Däumelinchen und klatschte in ihre kleinen Hände. Da lag eine große weiße Marmorsäule, die zu Boden gefallen und in drei Stücke gesprungen war. Aber zwischen ihnen wuchsen die schönsten, großen, weißen Blumen. Die Schwalbe flog mit Däumelinchen hinunter und setzte sie auf eins der breiten Blätter. Aber wie erstaunte sie! Da saß ein kleiner Mann inmitten der Blume, so hell und durchsichtig, als wäre er aus Glas. Die niedlichste Goldkrone trug er auf seinem Kopf und die herrlichsten Flügel an seinen Schultern. Er selbst war nicht größer als Däumelinchen.
Es war der Blumenelf. In jeder Blume wohnte so ein kleiner Mann oder eine Frau, aber dieser war der König über alle. Gott, wie ist der schön, flüsterte Däumeline der Schwalbe zu. Der kleine Prinz erschrak sehr über die Schwalbe, denn gegen ihn, der so klein und fein war, war sie ja ein richtiger Riesenvogel. Als er aber Däumelinchen erblickte, war er hoch erfreut, denn sie war das schönste Mädchen, das er je gesehen hatte. Deshalb nahm er seine Goldkrone vom Haupt und setzte sie ihr auf und fragte, wie sie heiße und ob sie seine Frau werden wolle, dann solle sie die Königin über alle Blumenelfen sein. Ja, das war wahrlich ein anderer Mann als der Sohn der Kröte oder der Maulwurf mit seinem schwarzen Samtpelz. Deshalb sagte sie ja zu dem schönen Prinzen. Und aus jeder Blume kam eine Dame oder ein Herr, so niedlich, dass es eine Lust war. Jeder brachte Däumelinchen ein Geschenk, aber das Beste von allem waren ein paar schöne Flügel von einer großen, weißen Fliege. Die wurden an Däumelinchens Rücken befestigt und nun konnte auch sie von Blume zu Blume fliegen. Da gab es viel Freude und die liebe Schwalbe saß oben in ihrem Nest und sollte das Hochzeitslied singen. Das tat sie denn auch, so gut sie konnte. Aber im Herzen war sie doch ein wenig betrübt, denn sie war Däumelinchen so gut, oh gar so gut, und hätte sich nie von ihr trennen mögen. »Du sollst nicht Däumelinchen heißen«, sagte der Blumenelf zu ihr. »Das ist ein hässlicher Name. Du bist schön. Wir wollen dich Maja nennen.« »Lebe wohl, lebe wohl«, sagte da die liebe Schwalbe mit schwerem Herzen und flog wieder aus den warmen Ländern fort, weit fort nach Dänemark zurück. Und die kleine Maja, wie sie jetzt hieß, hatte einen lieben Platz in ihrem warmen Herzen. In Dänemark hatte die kleine Schwalbe ein Nest über dem Fenster, wo der Mann wohnt, der Märchen erzählen kann. Ihm sang sie ihr Kivit, Kivit vor. Dieser Mann hat die ganze Geschichte von Däumeline, die jetzt Maja hieß und glücklich war, aufgeschrieben. Und nun ist das Märchen zu Ende.